Du bist mein lieber Junge. Klein, aber rein. Bleib schön hier. So, und warte bis ich wiederkomme, dann machen wir beide ein bisschen Sport. Ich bin bald zurück. Wenn du schön lieb bist, bringe ich dir auch was mit. Das ist mein lieber Junge. Ach ja. Sprich zu mir, mein Sohn. Sag irgendwas. Biff, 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 biff. Was fällt dir ein, so mit meinem Sohn umzugehen? Los, mach ihn sauber. Und jetzt setz ihn hin. Und nun hör zu, Pussycat. Der Junge ist jetzt sauber. Ich rate dir gut, dass er es auch bleibt, bis ich wiederkomme. Und wenn nicht, dann putze ich dir dein Fell, du dreckiges Kerl. Hast du verstanden? Verständlich war das mit Verlaub. Denn schließlich sind wir ja nicht taub. Nur hat es Tommy sicherlich ganz anders aufgefasst. Oh nein. Hm? Das Theoretische besagt, dass eine Katze Mäuse jagt, dass sie sie fängt und sogar frisst, was traurig und erschreckend ist. Wir merken uns, wird eine Maus verfolgt, so rennt sie schnell nach Haus. Dann hat die Katze ausgejagt, worauf sie böse Dinge sagt. Untertitelung des ZDF, 2020 So weit, so gut. Schon lässt sich ahnen, es läuft nicht in normalen Bahnen. Vielmehr bahnt sich ein Unheil an, das man nur schwer beschreiben kann. Böse! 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 Na, vielen Dank. Das wird ja heiter. Und so kommen wir bestimmt nicht weiter. Du wirst den Platz hier nicht verlassen. Ich hol mal was. Das könnte passen. Mein Kind. Guck, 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 guck. Hei, scho je tebi da budiš mog dečka? Vidi sad, sad opet ima štucavicu. Uvijek kad se naglo probudi, dobije štucavicu. No, no, srce. Ako ga opet probudiš, gadno ti se piše. Ako ga opet probudiš. Ako ga opet probudiš. Ako ga opet probudiš. Tuh, da ga opet probudiš. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 Mach's gut, Jerry Ich hau ab in den Süden mit meinen Verbanden Siehst du? Hallo da oben! Wartet auf mich! Ich komme mit! Wilde Enten sind Zugvögel und fliegen jeden Winter in den Süden Hausenten sind hauptsächlich ländliches Geflügel und fliegen im Winter nicht in den Süden Ach was! Wild oder nicht, ich fliege! Auf Wiedersehen! Da wird er wohl sehr schnell ermüden So kommt er niemals in den Süden Und außerdem, er soll nicht fliegen Wie ist ihm das bloß beizubiegen? Verschone mich mit deinem albernen Buch Ich gehe in die Luft, verstehst du? Ach, so oder so Ich werde fliegen Also, mach's gut, Jerry Im Frühling werden wir uns wiedersehen Ach, so oder so Ich gehe in die Luft, verstehst du? Schirr wore online Ich gehe in denHzen Schirr Die Luft Die Luft Musik Wo ist mein Junge? Musik Ich wünsche mir wirklich, ich könnte schwimmen Hilfe, Hilfe, ich könnte schwimmen Hilfe, Hilfe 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 Schuss! Was ist denn nun schon wieder los? Hilfe! Hilfe! Ich will hier raus! Hilfe! Mach doch mal eine was! Hilfe, dass es jetzt so verrückt wird! Hilfe! Lass mich doch! Oh Gott! Lass mich doch nicht! Lass mich doch nicht! Lass mich doch nicht! Lass mich doch nicht! Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank.